es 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 und herzlich willkommen zu einer neuen Mod Vorstellung. Ich würde euch heute ein Trailer Mod Reifen Paket vorstellen. Also Reifen für die für die Trailer. Nehmen wir jetzt einfach mal den hier, was wurscht ist. Da kann ich euch jetzt hier mal kurz zeigen, ob ihr hier die Reifen und dann wir hier jetzt mal gucken, wie weit wir hier zoomen können und da könnt ihr hier schon sehen, da haben wir hier einige Reifen hinterlegt. Wir haben hier Hankook Reifen natürlich in verschiedenen Größen auch. Ne, 385, 65er. Das passt erstmal. Schauen wir mal. Hankook dann schon bei Goodyear Reifen dann haben wir noch Kontinental Reifen haben wir alles mit am Start. Sieht eigentlich ganz cool aus. Dunlop. Also wir haben wirklich alles mit dabei. Doch, verschiedene Reifengrößen haben wir auch. 385-55 haben wir auch. Dann haben wir wieder Goodyear. Alles verschiedene Reifen hier. Das ist mal so im Vergleich zum Original. Die sind mittlerweile schon gut geworden, von der Textur her passt. Aber wie schon gesagt, man hat jetzt hier natürlich die Möglichkeit, sich hier in anderen Reifen rauszusuchen. Felgen bleiben soweit gleich. Genauso wie das. Und das heißt praktisch, die Reifen passen dann auch zu 100% auf den neuen Felgen drauf. Oder beziehungsweise auf den alten Felgen drauf. Ich mache jetzt hier mal Dunlop. Hier haben wir Michelin bräuchten wir noch. Na, Conti. Da haben wir Goodyear, Conti. Und hier machen wir nochmal Michelin drauf. Einfach nur ein bisschen zum... Da haben wir Michelin gehabt. Michelin, Michelin. Gut hier. Gar keinen Michelin-Reifen. Gibt's auch gar nicht. Da machen wir... Ja, Dunlop. Keine Ahnung. Es wurscht. Einfach nochmal so zum... Testen nicht. Es kommt die Goodyear und Dunlop. Das schauen wir zum... Ingame natürlich nochmal. Äh, genau an. Ich kann es so ein bisschen besser sehen. Ähm, aber das schauen wir uns jetzt gleich nochmal genau an. So, jetzt fangen wir hier mal raus. Und dann gucken wir uns die Reifen ein bisschen genauer an. Ein bisschen im Licht. Fangen wir hier mal ein Stück um die Kurve. Und dann schauen wir uns mal genauer hin. So, dann machen wir mal die Schüssel mal ausschüsseln hier. Was haben wir den Reifen? So, jetzt haben wir hier praktisch unser Reifen. Mal das Handy hier weglegen. Hier stört schon wieder alles. Also hier habt ihr die Dunlop-Reifen. Sehen auch schick aus. Die Goodyear gefallen mir persönlich am besten. Und hier nochmal, äh, Conti. Die zwei, die sehen eigentlich wirklich gut aus, oder? Also ihr könnt ja die Goodyear gefallen mir. Die Dunlop, ja, okay. Ist in Ordnung. Aber die zwei, die sind schon hier das Nonplusultra, finde ich. Also die sehen schon wirklich, wirklich sehr gut aus. Ähm, es sind übrigens 18, 18 verschiedene, äh, Reifen mit dabei. Für die Trailer hier. Die könnt ihr euch dann dementsprechend, äh, zurecht gruschen. Sollten auch, äh, auf der jeweiligen Felge, Originalfelge natürlich von SCS draufpassen, ne? Finde ich ganz witzig. Ähm, Original natürlich von 50 Crater und Ventures. Die Original, äh, Reifen, Models natürlich. Und, ähm, Galimim aus dem SCS Forum hat es jetzt hier alles ein bisschen zusammengepackt und für die Version 1.3.2, äh, zum Laufen gebracht. Und jetzt, äh, stellt ihr uns das hier natürlich zur Verfügung. Ähm, gibt's natürlich auch, äh, sogar für ACS, ne? Gibt's das gleiche nochmal. Und wir haben einen Original-Link und natürlich den, äh, vom Steam Workshop findet ihr aber unten in der Beschreibung, ne? Sieht auf alle Fälle ganz cool aus. Und mir gefällt's auf alle Fälle etwas Neues zu den Original SCS Reifen, ne? Ja, da war's jetzt eigentlich auch schon von mir. Dann wünsche ich euch viel Spaß mit diesem Reifen-Mod. Ersten Reifen-Mod für die Trailer. Sonst, glaube ich, kenne ich keinen bis jetzt. Und finde ich ganz gut so. Dann wünsche ich euch viel Spaß damit. In diesem Sinn, alles sehr gute Fahrt. Bis bald, macht's gut und ciao. ARD Text im Auftrag von Funk